Lass Schönheit dein ständiges Ideal sein. Schönheit in der Seele, Schönheit in des Empfindens, Schönheit in dessen Denkens, Schönheit in des Handelns, Schönheit in der Arbeit, damit nichts aus deinen Händen kommt, das nicht ein Ausdruck reiner und harmonischer Schönheit ist. Und die göttliche Hilfe wird immer bei dir sein. Die Mutter.
Ein Verstoß gegen die Schönheit ist in der Welt der Formen ein ebenso großes Vergehen wie ein Verstoß gegen die Wahrheit in der Welt der Ideen. Denn Schönheit ist die Verehrung, die die Natur dem höchsten Meister des Universums darbringt. Schönheit ist die göttliche Sprache in Formen und eine Bewusstheit in dessen Göttlichen, die sich nicht nach außen in ein Verständnis für Schönheit und ein Ausdrücken von Schönheit übersetzt, wäre eine unvollkommene Bewusstheit. Die Mutter. Schönheit ist Gestalt annehmendes Ananda. Doch braucht die Gestalt keine physische Form zu sein. Man spricht von einem schönen Gedanken, einer schönen Tat, einer schönen Seele. Was wir als Schönheit bezeichnen, ist Ananda in der Manifestation. Sri Aurobindo. Freude ist die Seele des Daseins, Schönheit der nachhaltige Eindruck, die konzentrierte Form der Freude. Sri Aurobindo. Schönheit ist die spezielle göttliche Manifestation im Physischen, so wie es Wahrheit im Mentalen, Liebe im Herzen und Macht im Vitalen ist. Supramentale Schönheit ist die höchste, sich in der Materie manifestierende göttliche Schönheit. Sri Aurobindo. Die einzige Regel des gnostischen Lebens wäre der Selbstausdruck des Geistes, der Wille des göttlichen Wesens. Dieser Wille und der Selbstausdruck könnte sich durch äußerste Einfachheit manifestieren oder durch äußerste Komplexität und Opulenz oder in deren natürlichem Gleichgewicht. Denn Schönheit und Fülle, eine verborgene Süße, ein Lachen in den Dingen,
und ein Sonnenschein und Frohsinn des Lebens sind ebenfalls Mächte und Ausdrucksformen des Geistes. Sri Aurobindo. Schönheit ist seine Fußspur, die uns zeigt, wo er vorüberging. Liebe ist der Rhythmus seines Herzschlages in sterblicher Brust. Glück, das Lächeln eines anbetungswürdigen Antlitzes. Sri Aurobindo.